Hallo mitenand, willkommen, neue Episode Separati Fox. Yes, yo! Yeah, endlich wieder GTA spielen nach einer Absenz von wie vielen Wochen? 5, 6, 7 Wochen. Oh je. Ungefähr. Habt ihr natürlich nicht gemerkt, weil wir alles vorbereitet haben und voraufgenommen haben. Ausser die zwei Penner, die das El Chaco Special gemacht haben. Aber ja. Jetzt sind wir wieder da. Und ich bin überhaupt nicht eingewärmt und ich habe euch nicht vergessen. Aber der Knot nimmt auf, von dem her egal. Mich sieht man wahrscheinlich gar nicht groß. Ja, mal schauen. Ja, Schulti, noch ein bisschen etwas Geschichtliches zu dieser Uhr im Hintergrund. Ja, es ist eine grosse Ausgabe von der Flickflack. Wenn ihr das noch kennt. Aber die müssen doch Finger haben, nicht? Ja, das ist eben die moderne grosse Ausgabe. Ah. Ist der Knot weggebeamt worden? Was bin ich? Der Knot ist nicht mehr da. Nein. Mal? Was? Also bei mir bist du nicht mehr da. Ich bin Bei weg. mir ist der Schulti weg. Ja. Ja. Okay. Ich bin Katz. Ah, ich dumme Sieg, Siehst du mich? ich film mir gar nicht. Ja, wo bist denn du Ja, jetzt, wieso? Knot? Ich stehe gerade neben dir. Ah, gerade neben mir. Soll ich mal Ja, boxen? dann. Ja, ich habe da so noch eine nette Challenge vorbereitet. Ja, dann machen wir doch die. Knot ist gestorben. Jo, vielleicht siehst du mich dann wieder. Also, du siehst mich nicht, das glaube ich gar nicht. Nein, außerdem bist du jetzt tot. Ist das möglich? Ja, ich bin aber gümperlet. Nein, okay. Ja, nein. Okay. Also. Irgendwie ist es jetzt völlig ungewohnt für mich, dass ich nicht der Kameramann bin. Ja, Ist im muss Fall mich daran gewöhnen, darf ich nicht mehr so Stressknot. Scheiß machen. Ja, vor allem musst du Schon. immer irgendwie etwas machen, oder? Du darfst nie so faul im Zeug rumstehen wie ihr die ganze Zeit. Also, ich Ja, habe das euch mal stimmt. eingeladen, Kollege. Du musst immer Action bieten. Ja. Nein, jetzt kommt noch ein Zeig anderer. mal meine Fahrkünste. Du bist im Transvestit. So geil. Was bist du, ein Transvestit? Und das wieder für eine sicke Challenge, die du gemacht hast schon. Hast du schon eine Einladung geschickt? Ja. Nee, mir funktioniert irgendwie gar nicht. Also, ich schicke dir noch mal eine. Also ich habe sie schon bekommen, aber ich habe irgendwie die Meldung nicht bekommen. Ah, der Meredl Medal, jetzt kommst du, ja. Du bist im TV. Also, es ist zwar ein Rennen, aber das Ziel ist eben eigentlich eine Challenge. Und zwar mit dem Auto durch den Fernseher durchspringen. Ah, das wollte ich ja schon immer mal wollen. Okay. Eben. Schönes Viertel hast du gemacht übrigens. Gell? Mhm. Schön Ja, breit. es hat, glaube ich, zwei von diesen Fernsehs umeinander. Also nehmen wir einfach mal ein schnelles Auto. Ist der George jetzt auch dabei? Mhm. Ich würde den Äder nehmen, nein. Nicht? Ja, cool. Der Eder oder der Centorno, wieso der Eder? Ja, weil der, glaube ich, nicht so tief ist wie der Centorno. Wieso Ah, ist okay. okay. Nimm mal den Eder. Also ich nehme meine. Und das können wir jetzt nicht im Rahmen, also das machen wir jetzt nicht im Rahmen von einem Rennen. Das Nein. ist einfach eine Challenge. Ja. Ja, also ich habe extra den Spawnpunkt weit weggesetzt, dass wir wieder respawnen können. Hm, das hast du gut überlegt. Und dann nochmal probieren. Sonst könnten wir zuerst mal nachfahren. Wieso habe ich jetzt nicht den Eder? Ja, Knut, das ist das Problem vom Kameramann. Da misslingt alles, wie du schon festgestellt hast. Das ist wirklich so. Schau mal, die vielen Das ist ja geil. Sternchen, genau. Was fliegt dort in der Luft? Jetzt da vorne müsst ihr rechts so über die Klippen rein. Da. Und schauen, dass er hinten dran nicht in den nächsten Checkpoint rein. Oh, Oh, Okay, wow. und das soll gehen. ja. Also da durch den Monitor durch. Es geht ums richtige Tempo und ja, man muss den richtigen Winkel finden, wo du nachher rechts runterfährst über die Wand. Und sonst kannst du nachher respawnen und bist wieder hinten. Ah, Aha. Kannst du einen Ah. Versuch nach dem anderen machen. wo sind eigentlich da die Punkte? Sind die alle aufgelesen? Hä? Ah, die sind dort hinten. Aha. Aber du respawnen. So weit hinten. Aha. Und sogar Dings hast du gemacht. Ja? Gut, fahr dir. So Werkzeug, Dings, so ein Gabelschlüssel. Das ist eine super Idee. Also ich will gerade dort, wo so der Berg aufhört. Also wo das Grüne aufhört. Oh! Und nachher das Braune auf. Oh! Nicht schlecht. Oh. Nicht schlecht. Jacob, bist du irgendwo? Aha, Ich bin irgendwo, ja. Du siehst schon, das gibt unsere neue Rekordepisode, 3,5 Stunden. Hast du das mal geschafft, Schulti? Ja. Aha, aber nicht jetzt. In deinen Träumen. Ja, genau. Respawnen, nicht zurückfahren. Oh, fuck. Oh Scheiße. Das wäre wohl nix. Wenn wir jeweils miteinander fahren. Ja, können wir auch probieren. Ja, wäre am besten. Also ihr voraus. Wir fahren voraus. Also gerade dort, wo ich stehe, ne, gerade links neben mir durch, müsste der optimal. Okay, ich fahre mal. Bleibst du stehen? Okay. Wenn muss man den Turbo zünden? Gibt es da irgendwie... Ja, ich würde weiter hinten, nicht allzu schnell kommen, weil sonst fliegst du zu weit. Ah, okay. Oh. Oh, Scheiße. Nein! Knot! Ich glaube, du hast mir's Oh, versichert. Ist einer aufs Gerüst gegangen? Also ich habe leider dich nicht gesehen. Am Schluss. Irgendjemand ist explodiert auf dem Fernseher. Ja, das bin ich gewesen. Der Knot hat es voll Ich bin am versichert. Boden. Ich habe ein bisschen touchiert. Bist du so Ja, langsam wirklich. unterwegs? Klein. Oh, nein, der Oh, Luft zusammengeprallt. Nein, Ja. Scheiße. der wäre nicht schlecht gewesen. Ja, aber Schuld, es wundert mich immer wieder, woher dass du deine Idee hast. Wie bist du drauf gekommen, dass man auf dem Scheißfelsen könnte in den Fernsehen kommen? Ja, manchmal habe ich komische Träume. Verwachst du mit mitten in der Nacht schweißgebadet und siehst das Zeug vor dir. Oh! Wow. Nein! Oh, oh. Wer ist das gewesen? Scheiben Das war rausgeholt. Jacob gewesen. Jacko hat den Fernseher mal geschlossen. Ja, schon mal gut, ja, aber das klappt Geil. wirklich. Eben. Ja. Und vor allem merke ich, ich spiele viel sicherer, wenn ich nicht Zuschauer hinter mir habe. Ja, hast du aber. Nein. Also Jetzt fahren mache wir ich mal zusammen. aus der Ego-Perspektive. Ah, ich weiss besser, So. wo der Knoten Schau, der Knoten in mir rein. Oh ja, geil. Sieht geil aus. Hört nicht mehr auf Ah. die Linke, hä? Das ist kein Kontakt. Wieso habe ich denn können dich hier fahren vorher? Ja, das geht schon. Das ist nur, weil du jetzt gerespawnt bist, genau am gleichen Ort wie ich. Ah, schon. Das ist geil. Also gehen wir zum dritten. Oh, Also, auf geht's. Jo. Was ziehst du gerade davor? Ist das... Nicht so langsam, wieso? oh. Ah, ein bisschen zu wenig. Ja. Aber ich Ja, will das nicht ist zu schwierig. weit links über die Schanze springen, sonst kommt es nicht gut. Was, nicht zu fest links? Ja, schon. Es spickt dich automatisch nachher links über, wenn du genug rechts bist. Okay. Das ist ja fast ein bisschen ein Monsterstand. Was war das gewesen? Jacko, Ja, aber du bleibst. Ich fahre. Jo. Wie viel von diesen Dingen kann man einsammeln? du musst Schuld einfach drauf zusammen, bleiben auf dem L3. Bringt's etwas, wenn du mehr nimmst? Ja, dann löst einer nach dem anderen aus. Ah, Ja, scheiße, zu weit links. Bist du eigentlich schon repariert, wenn du respawn ist, ohne dass du einen Gabelschlüssel nimmst? Ja. Ich glaube schon. Ja. So, jetzt aber. Jawohl. Das ist ja recht weit oben. Oh! Sehr Ah. 2 Meter. gut. Scheiße. Ich glaube, es ist eher negativ, wenn du dich anfängst, drehen in der Luft und versuchst zu korrigieren. Ich habe das Gefühl, Ja. das nimmt ein bisschen den Schuss. Ich Ja. glaube, die Rampe ist extra so gebaut, dass könntest du durch den Fernseher durchfliegen. Also gehen wir gerade. Aha, meinst Das ist wieder eine GTA-Verschwörungstheorie. Ja, genau. Sonst musst du mal probieren, den Turbo später zu zünden. Nein, was? Ich habe ehrlich gesagt den Turbo noch nie gezündet. Das ist das So. erste Mal. Hat der Seit falsche kurzem Knopf musst du eben länger drauf bleiben, damit es ihn überhaupt zündet. Aha. Ja, also ich habe gar noch nie wählen. gedrückt. Geile Sicht. Ja, Hat ist er jedes wieder- Mal Turbo gezündet? Ja. Die sind ja so langsam, dunkt mich. Vor allem das Mal habe ich den Super-GAU gemacht. Ich habe wieder den falschen Knopf gedrückt. Ich habe das Dreieck gedrückt. Ja, gut. Du musst jetzt ein bisschen schnell. Oh nein. Nein, du Trüffel! Ja, das wäre wohl nix, ne? Ja, aber hast du überhaupt annähernd zum Fernsehen geschafft? Ich? Ja? Jetzt gerade? Nein. Ja, nein, generell. In deinen Aha, ja Versuchen. sicher, ja. Aha, Schon fast. du meinst, es ist gar nicht nötig. Eben, Turbo. ne, mich dunkt es irgendwie nicht. Also ja, Ah, gut, ich habe einen tuned Entity. Aha. Schau, jetzt das bin ich ohne Turbo, schau, jetzt fliege ich über den Fernseher drüber. Ohne Turbo. Ohne Turbo. Gut, aber eben, du bist Das ein ist aber- Tuned, hä? Das ist vielleicht so. Dann Ja. hast du viel Geld ins Tuning gesteckt. Hä? Ja, schon. Schupf mich nicht. Ich fange da schon an von Gümpeln. Jetzt Kopf nochmal. Oh. Ja, jetzt Ja, gibt es jetzt bin nur ich noch weg. schlechte Versuche. Ja, wenn du zu früh schon hüpfst, dann kannst du nicht gut. Schulti, du wirst immer. Bringt das etwas, wenn du dich am Anfang schon so beschleunigst? Du fährst immer so Kommst langsam. schneller am auf Anfang. die Höchstgeschwindigkeit. Oh, Oh, ja, das also ich genau muss nicht. glaube schon ein bisschen schneller kommen. Irgendwie. Irgendwie ist es Du blöd, kommst. der Schulti ist arschschnell, ich bin langsam. Aber Und gegen ich den Schluss schnell. Aha, ja schon. Ah, ist dein Auto so langsam? Ja, im Gegensatz zu deinem schon und im Gegensatz zum Schulti seinem auch, weil der zieht davon. Okay. Ah, darum bin. Aha. Aber jetzt habe ich dich gleich vorhin Siehst du, ich muss abgeschossen. jetzt voll ab dem Gas, damit ich nicht in die Kirche fahre. Was war das gewesen? Nein, Oh, schau. Nein, scheiße. ich komme nicht einmal mit Nähe von dem Shit. Ja, am Anfang hat es noch Bodenwellen. Musst schauen, dass die die nicht schon zu fest aushebeln. Sonst rührt sie nachher nur in die Mauer hinten rein. Ich tue mal den Turbo später zünden. Also am Anfang einen und nachher noch einen mitnehmen. Nein, jetzt hat es mich voll verrührt. Ja, jedes Oh, Mal die Bodenwelle ja, jetzt am bin ich- Anfang, ja. Mal anders anfahren. Was ist los? Bist du? Da vorne? Aha. Wolltest du es mal von näherem betrachten? Ah nein, jetzt bist du schon losgefahren. Oh, Nein, jetzt bin ich wieder zu weit links bei dieser Scheiss Bodenwelle. Ah, jedes Mal, jedes Mal. Ich kann dieser Bodenwelle nicht mehr entweichen. Mhm. Das Auto ist ja ziemlich am Arsch. So, come on, come on. Jetzt mache ich auch einen auf Schuld. Wie fährst denn du von oben an, oder? Ah, jetzt habe ich es verrutscht. Ah. Ah. Ja, jetzt wird's wenig. Das, okay. Oh, Scheiße. Klein zu weit links. Scheiße. Ja, aber ist noch schwierig. Ja, schon. Ja. Ich bin immer zu weit links. Auch wenn du die Bodenwelle nimmst, du musst schauen, dass sie dich nicht voll irgendwo im Berg hineinrührt, ein bisschen hinterher zu bringen. Jetzt hätte Oh. ich es können schaffen. Nein, wieder. Irgendwie ist schon scheiße, dass nicht alle aufnehmen. He? Ja, schon. Schafft sicher Ja, wenn's genau der, wenigstens einer wo, wird ja, schaffen. das nicht drauf ist. Aha, ja, ich schaue immer, dass ich euch drauf habe. Also, ich sehe es schon halt von weitem. Oh! Ja. Oh! Ah, es wird jetzt viel zu weit. Der Knopf. Kann man nicht irgendwie etwas herausfinden, dass wir gleichzeitig können starten können? Sonst machen wir es alle wieder schuld, indem wir auch alle Blitz gerade auslösen am Anfang. Ja, ich würde einen auslösen und einen mitnehmen. Ich könnte aber schon. Jetzt können wir starten. Also Schuld, gehst vor. Ja, also ich muss einfach ganz am Schlüssel. Oh, jetzt habe ich beide gestartet. Ich brauche sie nicht. Nein, ich komme viel zu schlecht. Wow! Oh, viel zu weit. Look. Ja, ich auch. Hello. Viel Zeit, Zeit. Dann Fall langsamer fahren. Ja. Was früher auslösen. Ich löse, ja, früher auslösen. Oh, sorry schon. Gehen die Blitz langsam zu Ende? Oh, jetzt hat es Nein. Ah. Jetzt sind wir allzu weit. Viel zu weit. Also, dann Fall langsamer, ein bisschen weiter rechts drüber. Noch weiter rechts, gell? Ja, schon. Dann Fall Blitz am Anfang auslösen und nicht spät. Am Anfang einen nehmen. Gut, Okay. Go! Nach der Knoll geht ab mit seiner Schüssel. Nein, viel zu weit rechts. Ja, jetzt sind wir zu weit rechts, ja. Nein, nein. Bist du? Vorher bin ich keine Ah, du 5 bist auch Meter da. weit gekommen und jetzt sind wir zu weit. Nicht in Checkpoint. Oh ja, nicht in Checkpoint. Ah ja, sag nicht. Nicht in Checkpoint. Und jetzt schon auslösen. Ja. Immer noch zu weit, ja. Oh! Oh. Scheiße. Also da Jetzt musst du ist elend fast. früh auslösen. Ja, das muss, glaube ich, jeder ein bisschen anders auslösen. Ja. Dann soll ich den abschiessen? Komm, jetzt probiere ich einmal ohne. Oh. Nein! Sorry. Wie ist das gegangen? Du bist wieder am Blinken gewesen. Aha. Oh. Jetzt bin ich. Oh, Ah, oh hey. ja, das war nicht schlecht gewesen. Ja schon, und das war ein Ballon gewesen. Ja, eben. Jetzt sehe ich. Shit, die nicht Ja, je nach Winkel brauchst mehr. Ja. Je nach Wind. Mhm. Also jetzt lösen wir früh aus. Scheiße. Oh! Checo! Oh! Ah, oh, jetzt bin ich aber näher dran. Jetzt spüre ich das Ganze. Weit hin. Fast Wie ein Matrix, Checkpoint ich geflogen. sehe nur noch die Buchstaben vor mir. Jetzt habe ich langsam den Winkel. Der Winkler. Nee. Nee, Scheiße. Du kannst eben schon gleich zu wenig korrigieren. Es kommt nur auf den Winkel drauf an. Aber wenigstens sind wir ehrliche Leute. Wanky. Keiner jubelt, obwohl das nicht geschafft Aha, ja. Ui, ich hab's geschafft. Ja, nein. hat. So, jetzt! Winky Wanky! Nein. Viel zu Nein. Oh, jetzt. Oh. Wieder viel zu weit. Oh, aber Eben die Richtung hat bei dir gestimmt. ja, fast an die Antenne gestreift sogar. Mhm. Aber irgendwie das gewisse Etwas fehlt einfach jedes Mal. Mhm. Kann man auch aussteigen? Oh, Ah ja. Der Lucky Können wir Punch. Auto wechseln? GTA. Jetzt, Machst du nicht unten? jetzt. Nein, verfistet. Ja, aber jetzt können wir, es sind jedes Mal gute Versuche. Mhm. Schön rechts anfahren, Scheisse. dann kommt's gut. Mhm. Jetzt bin ich wieder zu Ja, schnell. schön rechts anfahren. Ich dann habe kommt's immer meine gut. Linie gefunden. Ja, jetzt schaff ich's. Ich schaff's! Ich schaff's! Yes! Geschafft! Hä? Yep! Ich hab's geschafft! Jetzt schaue ich euch zu von da. No. Wir glauben es jetzt einmal. Hä? Nein, ohne Scheiß! Gell? Gerade vorher angekündigt, zum Glück sind wir alle Ja, ehrlich. genau. Ja, ist jetzt genau jetzt, wo ich nicht filme, hä? Gell? Ist wieder Ja, ganz das geil. gewusst, du schaffst es. Das ist komisch. Komisch. So, Ja, jetzt schaffe ich es auch. sonst sind wir immer Zeugen geworden von deiner. Ja, nein, jetzt kommt. Bist du noch auf Oh. Bremse? No! Ja, scheiße. Schön, Jacko, gratulation! Ja, danke schön, merci. Und das wär's auch wieder gerade gewesen, ja? Ja. Ein nices Schön, Comeback wenn's haben wir der da Knötli angelegt. noch geschafft hätte. Ja. Was meinst du, sollen wir aufhören mit dem Scheiß-Game oder machen wir weiter? Ja, komm, ein, zwei machen wir noch. Ja, der Knötli schafft es schon noch. Ja, also hören wir auf. Ja? Oh! Scheiß auf das. Oh! Knopf ist auf. Noch einmal, noch einmal, noch einmal. Einmal. Also noch einmal. Ein Abschlussschluss. Alle Noch drei ein einmal. Tripler. Sind ihr alle da? Oder wartet ihr am Ziel? Ah, nein. Wo bist du? Bleibst du vorne? Ja. Gut. Ui. Ah! Fast. Ja, fast. Ja, gut. Also, Okay, check man was sieht gemacht. Yeah. Ciao zusammen. Schönen zusammen, Tschüss. Alien. Ciao.